Chefin. Die treibt's umeinander. Treibt's mit dem anderen? Was ist denn überhaupt her? Aus Hamburg. Aus Hamburg. Oh. Was ist das jetzt? Brauchen wir nicht reden? Doch, Sie, ja genau, auf Sie habe ich gewartet den ganzen Tag. Warum? Ja, weil Sie können mir Bayerisch beibringen. Ich komme ja aus Hamburg und ich kann nichts. Was ist denn so das Fachjargon? Was muss ich wissen für die Wiesn? Was du wissen musst, dass du einfach ein Moß bestehst und kein Maß. Das ist mir ganz wichtig. Moß. Ein Moß, genau. Ein Moß und kein Maß. Richtig. Grüß Gott. Grüß dich. Grüß dich. Na, grüß. Grüß dich. So wie Grießbrei. Grüß dich. Grüß dich. So. Grüß dich. Grüß dich. Oder Servus. So, und wie begrüßt man sich, zum Beispiel im Hippodrom? Ja, habe die Ehre. Habe die Ehre ist ganz wichtig, oder Servus. Das Zweite kriege ich hin. Servus. Genau. Und dieses Grüezi miteinander, ist das richtig? Das ist auch wichtig, das ist ganz wichtig. Ja, wenn du einfach nur Hallo sagst, das haut auch nicht hin. Ne? Ich habe keine Ahnung, ich kann doch noch nicht mal verstehen. Wo kommst du her? Aus Hamburg. Aus Hamburg, oh. Ich bin das erste Mal hier, ich habe keine Ahnung, was es hier gibt. Wo bist denn du überhaupt her? Aus Hamburg. Aus Hamburg. Oh. Was ist das jetzt? Wie sieht's mit Liedern aus? Welche Lieder muss ich können? Welche Songs muss ich textsicher beherrschen? Da fragst du jetzt viel, da gibt's sämtliche Sachen, aber ja, das haut alles gut hin. Wo ist die Chefin? Die treibt's umeinander. Treibt's mit dem anderen? Nein, die treibt sie umeinander. Ich sag mal moin, moin. Was sagt ihr hier? Moin, moin. Wie, doch nicht hier in München. Oktoberfest. Wir kommen ja eher aus der Richtung Moin, moin. Ich hab verstanden, die treibt es mit dem anderen, aber gut. Ja, die treibt sie umeinander. Ja. So heißt, sie werkelt, sie macht was. Sie werkelt, das ist ja gut. Und wie verabschiedet man sich? Pfiat di. Pfiat di. Nein, nicht Pfiat di, Pfiat di. Pfiat di, also immer IE. Pfiat di, grüß. Das R musst weglassen. Pfiat di. Pfiat di. Ja, genau. Pfiat di. Pfiat di. Pfiat di. Wir gehen erst mal einen trinken und dann schnacken wir weiter. Okay.